Als ein Kojote einmal mit seinen Freunden den Fluss überquerte, wäre er beinahe ertrunken und verlor dabei alles, was er besaß. Der arme Kojote wurde dadurch sehr traurig und neidisch. Da er als berüchtigter Schwindler galt, erfand er ein Spiel, bei dem geschummelt werden durfte. Damit forderte er die anderen Tiere um deren Besitztümer heraus. Gerüchten zufolge ist es diesem sehr ähnlich gewesen, weswegen man es heute noch nach seinem Erschaffer Kojote nennt.